Italienische Opern unterm Parktheaterdach. Paul Potts und seine Stimme waren am Freitagabend einer von vielen musikalischen Höhepunkten im gut besuchten Plauener Parktheater. Aber nicht nur wegen des Gewinners einer englischen Castingshow waren die Zuschauer gekommen. Es waren die bekannten Titel aus italienischen Opern wie Nabucco oder La Traviata, die vor allem durch die Philharmonie Leipzig zu Gehör gebracht wurden. Die i-Tüpfelchen setzten neben Paul Potts die spanische Sopranistin Laura Alonso sowie die Singakademie Plauen. Die Sängerinnen und Sänger hatten für ihren Heimauftritt extra noch einige Zusatzproben absolviert, die vom Chefdirigenten der Leipziger Philharmoniker Professor Dr. Michael Köhler persönlich geleitet wurden.